Ja. So, das ist doch mal drin, Hast du immer noch nicht angeschürt? Jetzt wird's vielleicht schon mal Zeit. Na, schau mal vor, Mensch. Auf was wartest du noch? Wenn sie so aufgehen oder was? Ja, Moment einmal. Ich bin vor 10 Minuten vor der Dusche raus und fei davor er schneit. Wo warst du? Na, duschen! I'm walking. I'm walking. Doch die Wuppen, die da Oma bei dir rumschwirrt, schaut's aber netter noch aus. Mai, war das gestern euch schön? Mahnt ihr, in 15 Jahren haben wir immer noch so einen Spaß bei die Schützen? Na, wenn wir mit den Schützen keinen Spaß mehr haben, wie sollen wir es noch dann haben? Lasst uns einmal einen Blick in die Zukunft werfen. Ja, das machen wir. Aber mahnt ihr nicht auch, mit ein wenig am Zauberdrängler wird es vielleicht besser funktionieren? Gerhard, hopp, hol doch mal den Baileys aus dem Kühlschrank. Immer auf die kleinen Ficken mit den kurzen Bar. Und vergesst mal die Becher nicht, was schon, die großen, gell? Ja, ja. Aber mach mal bloß kein Strickler auf der Getränkeliste noch, gell? Das ist nämlich schon Zoll. Genau. Ja, nicht, dass dem Alex gleich wieder ein blöder Spruch einfällt. Was hast noch du jetzt da schon in dem Feuer gesehen? Hast du schon geschüttelt? Na freilich. Na, im Jahr 2010, da hab ich gesehen. Cola, Wasser, Fanta, Bier, um 10 Cent erhöhen wir. So. Und darauf trinken wir einen großen Becher Baileys hier. Benedikt, in Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider, leider. Maestro. Ja, ja. Die nächsten Jahre werden ordentlich lustig werden, wenn ich da so in das Feuer reinschaue. Lachen tut's auch alle recht viel. Und mir wird das Lachen vergehen. Wieso noch? Na, weil ich dann Alfred Alans am König in den Stammtisch hören werd. Weil's aller wieder daneben schieße, schau doch noch. Benedikt, in Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider, leider. Schaut mir noch! Was noch? Die Bäume, Steffi! Wird unsere zweite Vorständin. Mein, wenn die das schon wisset. Na, und wenn die wisset, dass die bei der Verratsmeisterschaft A plus Zweite wird, dann wird es wieder auf den Schnaps schieben. Ohne den wird es auch nicht Erste werden. Richtig. So schaut's aus. Komm, leg mal drauf. Was? Benedikt, in Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider. Ja, leider. Aber schau doch noch. Vielleicht war's ja doch die Auswertmaschine.
Also, so wie ich das so sehe, war das eher der Bediener von der Auswertmaschine. Ja, das schaut mal so aus wie ein Heiler. Aber seht ihr das? Seht ihr das? Seht ihr das? Ich werde die Auswertmaschine wieder reparieren. Na, da trinkt man mal drauf. Benedikt, in Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider. Schaut ne noch, beim VG-Schießen, da werden wir Obsahner. Aber wenn der Roland nicht schon an ein Hoferbaby denken der, sondern beim Schießen einmal sein Handschuh anziehen der, würde er mir noch viel besser dastehen. Ui, schaut ne noch, wer unser Vorstand wird. Seht ihr das an? Der Bücher Johannes. Na, das wird was werden. Na, so schlimm würde es schon nicht werden. Der wird schon alles für das Glück seiner Schützenfamilie tun. Weil dem Josef sein Sachpreis vom VG-Schießen wird er auch unterschmeißen. Na, dem Josef sei Scherfbringern halt besonders wichtig. Vom Josef? Vom Josef. Dem Josef? Na, freilich dem Josef. Da trinken wir mal drauf. Benedikt, in Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider. Leider. Hey, kannst du mal ein wenig das Feuer da so... Mein Gott, ihr Das wisst ist noch was du, echt, ey. Bring dich lieber nur mal um hier. Reiter. Eigentlich, oder? Na, euch schön. Ausspielung. Aus deinem Ist ein Mixer drauf. Wer hat die erst gehabt? Schaut ja noch, bei der Schlachtschüssel, da werden sie sich alle übertreffen. Schau noch! Alle werden sie sich drum reißen zum Erbang. Aber seht ihr das auch? Was noch? Na, der Kessel kocht noch nicht. Wir haben doch da wieder geschlafen. Ich seh's. Was noch? Halt, schau was. Das waren die Heiners. Immer dasselbe. Benedikt, in Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider. Nicht! Und keiner wird das Sauerkraut essen. Da wird sich die Gertrud sauer ärgern. Ich seh das Sauerkraut ein zweites Mal. Na dann sauft halt immer nicht so viel, dann Wir saufen nicht. Wir machen bloß die Flaschen leer. Genau. So schaut sie nicht mal aus. Wenn's dir nicht passt, ne? Benedikt, in Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider. Sagt ja mal, wir schauen noch euer Becher aus. Ja, ist ja fast nichts mehr. Schau mal drauf.
Ja. Solche Sau. Jeder Farbe rein? Ja, es wird Startschluss. Mach die Flasche leer. Könnt doch ihr besser. Die ist doch eh schon fast leer. Johann ist ja neu gebraucht. Apropos, wie war noch das jetzt mit dem Sauerkraut? Was hast denn du da jetzt gesehen? Also, ich erzähl's euch jetzt. Obacht geben. Längerli. Was gibt's so? Jetzt erzähl halt. Passt auf. Der Gertrud, ihr Sauerkraut, werd's bei der Schlachtschüssel nicht essen. Und beim Königsboll auch nicht. Und dann rennt's wieder rum wie so ein aufgescheutes Huhn. Und bestimmt bringt es nicht an. Und dann gibt's bestimmt beim Brezelschäse eine riesengroße Sauerkrautbrezen zu gewinnen. Benedikt! In Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider. Sei froh, dass wir beide auch. Schaut mir noch! Ein neuer Radio! Klingt's an ein Schützenhaus! Und der schaut voll recht stylisch aus! Und billig werde er auch nicht gewesen sein. Den wird fei der Drummer Florian besorgen. Und um einen Zuschuss wird er sich fei auch kümmern. Na, so ein vorbildliches Verhalten. Da hätte ich gesagt, das trinken wir einfach mal drauf. Benedikt! In Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider. Die Rösche bei jeder. Ach, schön war der Blick jetzt in die Zukunft. Bei so einem leckeren Zauberdrängler. Wollen wir nochmal? Jetzt haben wir ganz vergessen zu schauen, ob es immer nur Zeltlocher gibt. Naja, wenn wir gescheite Jugend haben, dann bestimmt. Also ich glaube ja, die werden wir haben. Na, da drückt man mal drauf. Auf die Zukunft! Auf die Zukunft! Benedikt! In Afrika sind die Weiber nackt. Bei uns tragen sie Kleider. Hey, Johann, die noch anzufügen, als ich sage.